mcb der stuttgarter rapper mcb also heute ich mache jetzt ein geiles lied man hier einfach mal so zum spaß leute alles klar und zwar dieses lied das ist ein cover von 7 deluxe ego ich kenne das sind eigentlich gar nicht der titel hat mich eingesprochen ich habe mir so im internet ich lese vor verschiebende vorschläge so ja ich meine so titel so sorgen ist der dynamit johnny macht die scheiße seit 18 jahren damals wusste ich noch nichts vom ego 93 aber heute denke ich mir oft über gott die energie bitte gib mir die energie bitte gib mir die stoffen und bitte gib mir die melodie bitte gib mir die kraft das hier durchzustehen und durchzudrehen ich glaube nicht doch ich will nicht und kirche gehen es ist fürchterlich hörst du mich hallo siehst du mich wirst du mich und verstehst du mich die leute sehen mein auto und outfit doch darum geht es nicht ich habe gerade keine pläne denn ich vertraue mein ego nicht weil ich auf das was mein ego wenig für nicht gut für meine seele ist ich weiß dass ich nicht glücklicher werde wenn ich mehr knete krieg weiß dass mich keiner mehr mag nur weil ich ein paar schöne mädels doch ganz genau das ist was mein ego will deshalb schäme ich mich weil der oberflächliche scheiß mir zu wenig ist denn jahrelang habe ich gedacht dass alles nur karriere ist und heute merke ich dass in meinem herzen so leere ist ich habe so viel gelernt aber frage mich was hier ist